Du Ich hab gedrückt. Mit der Aufnahme. Und von mir aus kannst du loslegen. Du hast gedrückt? Ich hab gedrückt, kannst loslegen. Okay. Herzlich willkommen zu einer neuen Folge 7 Days to Die. Wir sind immer noch an unserem Bauprojekt in der Folge 4, Nummer 3. Mit dabei ist der Anulu Hallo! Und der Anschu Hallo zusammen. Und Hallo. Joy Ja, erst heute zusammen. Und ich bin der Spanky Ham. Die Kacke ist immer noch ordentlich am Dampfen, wie ihr gehört. Und wir sollten da schnellstens weiterbauen. Der Anu und ich sind unten, die anderen beiden verteidigen oben. So gut wie möglich, ja. So gut wie möglich. Achtung, hinter dir. Oh, hinter mir. Wow. Ah, ja. Ah. Oh, Du, da sind gut. verdammt viele Oh, die Zombies sind ja im auch Loch. alle unten. Oh, wieso Ah, war ja. oh, der Hund? Hung auch noch. Hey. Nein, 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 Achtung, zwei Hunde! Hinter dir, Siljoy! Du noch so eine. Oh. Oh. Jetzt habe ich irgendetwas beigeschossen. Ach nein, das ist weg. Ja, ich bin mal so weg. Jetzt haben sie mir noch das Bein gebrochen. Wow. Das gibt's ja nicht. Ja, das hat's auch noch. Wer hat jetzt noch Antibiotika gebraucht? Ich immer noch. Wo bist du? Aber stehen. Komm ja, ab, ich grabe, ich glaube, wir müssen Also- da schnell sammeln. Ja, weißt du, ich habe gerade Shake gebrochen. Die Kacke dampft hart. Ah, nicht schon wieder. Doppelte. Ja, da, schau, da hast du. Achtung, Polizist, wo? Wo, was, wo? Oben, die Hanne. Okay. Jetzt habe ich irgendwo das Wow. Muss ich gerade Antibiotika. nachladen. Ah, noch einer. Was ist das? Anu, geh weg, geh weg, geh weg, weg, Anu. Oh, keine Munition, warte. Nein, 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 ich Nochmal verrecke. Polizist. Ich Hey, verrecke. hey, hey. Nein, nein, wir kommen. Polizist kommt nachher. Ich habe keine Zeit. Wow. Was für eine Meute. Das sind, glaube ich, die extremsten Baubedingungen, die ich je gehabt habe. Oh, Achtung! Ah, schön gesehen, sie. Haben wir noch etwas? Antibiotika, bitte. Ja, ich komme. Was brauchst du sonst noch? Sonst geht's gerade noch. Für eine Nagelpistole ist schon wirklich. Warte, hey, du hast doch noch das Blind, oder? Du hast noch das Bein gebrochen. Ja. Habe ich auch noch gerade. Oh, Brauchst du oh. sonst noch Mach etwas? schneller. Dennis? Oh, no, ey, Scheiße, nochmal ein Fucker. Achtung, ja. Gott. Ah, das hat mich jetzt erwischt. Wir kommen da nicht mehr raus, oder? Oh. Nein. Im Moment noch nicht. Was? Irgendwo auf der Seite hat sich so ein Holz gestellt. Doch, dort. Ja, Da hinten, wo ich bin. Da ist noch ein Hey, Möpsel. kommt mal dazu, mein Antibiotika zu fressen. Mach mal. Schön. Also voll überfallen, hey. Kann ich schon Gut, durch. ich bin wieder parat. Oh, Oh, warte, auf das nächste. Oh, ich hab keine Munition. Ich hab keine Munition mehr. Es ist mal. Wow, was für ein Folgenstart, Jungs. Da Oh, ist episch. Episch, jawohl. Also die ersten vier sind einfach nachher. Und also aus wir hängen jetzt irgendwelchen, echt unten fest, aus hä, Sil? irgendwelchen Gründen rennen die Zombies alle an mir vorbei, habe ich das Gefühl. Ja, das ist schon gut so. Ja, ich bin nicht verrückt. Ja, die Spucken sind jetzt einfach eklig, weil ich kann nicht schiessen, gell? Oh, da Ich kommt noch habe ein noch 33 Schüsse. Aber ich müsste es einfach sehen. Hä? Ey, wie kommen die überall da rauf? Die sind doch zwei hoch. Wieso kommen die Wow. rauf? Achtung, das Bänke. Nein, der wird gestunt. Wo ist der Spuck? Wow, wir jochen. Was ist da los? Oh, Gang ja. ab, gang ab, gang ab. Wow, Mistviecher. Wow. Ein Spider. Noch einer. Spucker. Richtung Norden. Achtung, er springt. Oh. Ich bin so schlecht, ey. Hört jetzt noch mehr Spiders. Wow, wo kommen die überall rein, Mann? Eben, ja, das frage ich mich auch. Ah, aussen nachher ist noch Absteckung. Überall dem. Nein, die habe ich abgesteckt. Die habe ich Spider, Spider. Jetzt ist mal etwas zu schiessen. Wow. Ah, weg hier. Da hin. Stirb. Nein, Spider! geschrien. Achtung, ein Hund. Aber ich glaube. Ja, Hund, Achtung! Oh er ist drinnen. Gott! Lauf! Nein, auf mich nicht Graben. Wow. Da ist mal raus. Da ist noch mal einer. Oh. Achtung, irgendwas ist Ich höre schon wieder einen Spucker, ja. Da hinten rechts oben. Oh Das mein war eine Gott. gute Angabe gewesen. Hey, da fehlt ein Stück Boden. Da hier oben von Richtung Süden kommt einer. Achtung! Gott. Wenn der da reinkommt, dann habe ich geschissen, hä? Ich glaube, es sind zwei Spuckers, oder nicht? Ah, Richtung Süden kommt einer. Ich kann nur Nahkampf, Junge. Also ich kann nur das, was drinnen ist, Es hat zwei, Achtung! Nein, muss er gleich von der kommen, ich muss der zutun, dritte Lage machen. Wow. Sag, oh, es sind zwei gegen dort. Nein, da kommt Ja, einer. da, Hinter euch, hinter euch, hinter euch! Wow, Ich brauche Munition. Irgendetwas. Oh nein, zwei Hunde. Zwei Hunde. Hunde? Alle auf mich ist klar. Ja. Und das beide muss nebendran noch grad schreien. Das ist Ah, ich muss jetzt- ja, gerade hier ist er. Wie sieht eure Gesundheit aus? Ja, wir Ist leben jetzt, ja, vertretbar, ja. Schlecht. Steht der Spider. Ja, mir sieht schlecht aus. Also. noch. Bis nach Lager. Warte, ich habe eine Tablette, das ist. Warte, ich habe selber Tabletten. Ich muss sie nur Ich mal was auswählen. läuft. Wow. Hund! Hund! Ah, Auf dem Geländer. Spucker, Spucker! Ich habe einen Horden da. Richtig, Osten! Oh nein, ist schon Hung drinnen. Noch einen. Nein, ein Hund! Wo ist der Dreckspucker hin? Wow, oh mein Gott. Glaub. Danke! Ja. Gar nicht gut, gar nicht gut. Die kommen auch von hier, ich muss hier bauen. Hey Jetzt haben Leute, die ganze ich Stadt habe da gehabt. ich hab nur noch 3 Sniperschüsse, dann bin ich leer. Achtung! Ich bin schon leer. Oh Gott. Hund! No. Wow, der Polizist ist ja gerade hier bei mir. Ich habe keinen Überblick mehr, wo was ist. Ah, Ich auch ich nicht. hab keine Muni mehr. Oh nein, Polizist drinnen bei uns. ich bin Wir haben einen gehauen. Nein! Ich hab's geputzt. Wer ist gestorben? Ich bin gestorben, Anulu ist gestorben. Ja. Scheisse, und ich alle Rebar-Frames im Ding innen gehabt, im Rucksack. Bullshit, Mann. Ja, Okay. Platz, spring doch Okay. hin. Nein, wisst ihr was? Das ist jetzt nicht wahr. Es ist Nein. nicht wahr. Es Nein, ist ich bin nicht falsch wahr. gespawnt. Ich habe nichts gesetzt. Es ist nicht Wo ist wahr. das Bänki? Wo ist das Bänki? Wie, was? Ja, Ich bin da oben auf Pass dem auf, Rahmen. geh weg, geh weg, geh weg! Mein Gott. Ich soll weg. Ja. Aufpassen. Ey, Achtung, Spucker Richtung Norden. Ich kann nichts machen. Oh Gott. Ich habe keinen Schlafsack gesetzt, ich bin nirgendwo. Ich bin auch im Nirgends. Also ich bin in der alten Base. Nein, Leute, machen mich nicht fertig. Mal. Ja, ich bin ich bei euch, bin das alle zusammen. Spanky, wir sind zum Tode verurteilt. Ja. Ich bin Sieht jetzt gerade ganz weg. aus. Ja. Ich bin Nein. jetzt gerade weg. Das darfst du mir nicht antun. Ja, Das dürfen Spucker, wir alle nicht kennst du? antun. Ich kann bitte ein bisschen allein lassen. Ja, ich will den Spucker weg haben. Ich komme, Ja, ich keine komme. Munition. Nein, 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 nein. Nein! Wow. Das ist jetzt eine heftige Sache jetzt gewesen, du. Ja, oh mein Gott. Ich habe ja auch Zeit, um mich zu bandagieren. Ich bin konstant, bin ich gestunt. Achtung! Ei, was für ein Erfolg da. Wow. Mit der Keule habe ich schon lange nicht so viele Zombies erschlagen wie heute. Nein! Anschul gestorben, nein. Nein, Da mir mal! das dürfte... Das Ja, glaube ich nicht, das glaube ich nicht. für mich stehst du immer noch dort. Ja, nein, ich bin tot. Aber immerhin spawn ich da auf der Basis. Oh ja, Stadt. Ich bin in der Stadt. Komm, Spanky. Ich komme, ich komme. Ja, bin unterwegs. Mama. Ich habe nur noch zwei Zombies im Loch. Ja, schon. Das ist aber gut für Das dich. ist so klar gewesen. Ah, aber sie... Ah, fuck. Nein, nein. Jetzt nicht sterben, Spanky. Ich bin gestunt. Ich bin gestunt. Heb durch. Heb einfach durch. Wir kommen. Wir Ich kommen. bin unterwegs. Nein, jetzt höre ich noch das Bienchen. Ich bin jetzt einfach schon in der Stadt. Ich habe nur keine Energie, ich kann nicht schnell säckeln. Meine Kaffees waren in der Schnellliste gewesen. Ja, auch Verband, als ich brauche schnell Verband. Liste gehabt. In meinem Rucksack, Mensch. Ja, ich glaube, ich auch einen Rucksack findest du. Nein, ich habe. Oh, ich habe noch ein Loch gefunden, es ist genau gleich. Hey, aber es ist... Ich sehe schwarz. Ich komme. Die Folge ist geil, absolut Hammer. geil. Ja. Also wenn jetzt noch mal ein Hund kommt, dann... Dann bist du weg. Oh nein, ein Spidey, ich sehe ein Spidey. Hoffentlich... Versteck dich. Ich habe es probiert, er hat mich gesehen. Das ist noch krass, ich bin jetzt in der Stadt, ich bin noch keinem einzigen Zombie begegnet. Die sind alle im Spanky. Da ist einfach ein Rucksack. Hey, Ich habe gerade eine kurze Minute Ruhe. Den lasse ich aber liegen, weil das ist nicht meine. Das zeigt mir beim anderen nicht mehr an. Ja, das wäre dir nicht so nett, hä? Komm schon mal schneller. Betoniert das Zeug. Wieso? Was machst du? Er macht was? Aha. Die Frames sind in meinem getroppelten Rucksack. Da sind gewisse Rahmen kaputt gewesen. Vom Spucker. Ah, ich höre schon den Spanky. Komm, Spanky, ich bin bei dir. Nein, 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 Hund, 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 Hund. Nein, nein, nein. Uah! Nein, Spucker, nein. Das ist nicht fair, das ist absolut nicht fair. Echt. Was Bin da. hast du eigentlich noch alles Bin da. von dir? Was, ich? Ja, du. Jetzt komme ich nicht rein. Ja, alles Mögliche. Alles, was ich jemand dabei hatte. Okay. Wie komme ich da jetzt zu euch rein? Ah, da und da und aha. Weil ist jetzt mein Rucksack? Irgendein. Okay, Hund, der hier. Hund, Hund, Hund ist drinnen. Achtung! Nein! Oh, oh. Ich stehe gerade mit meiner Fußstelle. Spucker. Ich höre ihn nur. Eine Sekunde Ruhe, ich gehe jetzt gerade weiter. Ah, gestunt. Oh, von überall rundum kommen sie wieder. Also mein Okay. Rucksäckchen liegt immer noch Tee, hä? Ich Ja, hätte alles können. Es ist ja klar gewesen, dass sie etwas dagegen haben. Spider hier oben. Nein! Ich habe keine Right down. Bandage mehr, hä? Ich habe nichts mehr. Nein, nein, nein. Kommt's nicht. Shit, Bulle ist drin. Ja, ich weiss, sie sind gerade tot. Ah, ich bin gestunt. Nein, ich bin gleich tot. Voll gekillt, okay? Hardcore, Mann. Ja. Voll Hardcore. Was macht er? Wir hören nicht drauf. Wieder Spider drin. Oh shit, ich muss da dringend zu. Hä? Wo bin ich? Hä? Hey, ich hab doch das letzte Mal meinen Rucksack, meinen Schlafsack neu gesetzt. Bist du nicht im Wald? Achtung, Anu, Hund, komm runter. Was bei mir oben? Ja, ist bei dir oben gewesen, ist jetzt runtergefallen. Durch das Zwischenwändchen runter. Na gut, es gibt eine neue Aufgabe für mich. Find den Weg zurück in die Stadt. Achtung, Hund! Hund! Ah! Mistung! Oh, da kommt noch einer Zombie, Achtung, ich blühe drum. Ich habe gar keine Bandage mehr. Ja, dort, wenn etwas ist. Ich hab die Ja, ich habe gar Nadelpistole kein verloren. Leben mehr. Ich bin am absoluten Minimum vom Leben. Oh, okay, sobald ich Platz habe, In meinem gebe ich dir. Rucksack hast du das Medikit. Ich komme eben leider nicht dazu, lieber Spanky. Ich komme nicht mal zu etwas im Droppen, Mann. Jetzt, Das ist schlimm. ein First Aid Kit gedroppt. Wir hätten gleich den Menge noch gebraucht oder so dabei. Oh, hinter dir. Au, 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 das Also, Extrem. okay, ich mache weiter. Nein, schon wieder Ja. Zombies drin, Mann. Ja. Ich glaub, du hast recht, der ganze Zombie-Spawn konzentriert sich dort drauf im Moment. Spucker, irgendwo ist ein Spucker. Oberhalb von der Richtung nördlich ist ein Spucker. Nein, einer hat sich zwischen die Frames gepackt, Mann. Wow, bei mir. Ja, eben Richtung Norden, falsche Richtung. Also, in meinem Rucksack wären noch Zement und Nadelpistolen und Bretter. Ja, Ja, keine Chance. Das rebelt die ganze Zeit. Wir sind nur im Zombies totschlagen. Wer ist denn da gestorben? Ja, das aber weiss ich auch nicht. Ja, wir können doch nichts machen gegen den Spucker. Sich die Schrot jemand durchgelatscht. Zwei Spucker. Oh, gestunt. Nein, nein, nein. Stirb. Ich bin kaputt. Mann, Mann. Nein, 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 gestunt. Ich bin weg, du bist allein. Ah, no. Hunger bei mir. Versuche nachher die Logs anzulegen. Gut Logs. Also zu bauen. Ich muss einfach mal verschauen. No, das ist keine Chance. Das ist keine Chance, Mann. Keine Ist jetzt auch Chance. gestorben? Es ist keine Zeit für irgendwie irgendetwas. He? Oh mein Gott. Wie sieht es in unserem Ah. Loch unten aus? Ja, kaputt. Genau gleich. Ich bin Wir haben auf dem jetzt schon ein Weg. paar Löcher. Nein, wegen der Zombies meine ich. Ja, Voll. voll. Nein! Nein! Shit, der Hund, ey. Ja, ein Hund und ich habe nicht einmal eine Waffe in der Hand. Das, weisst du, wie es gegangen ist? Spanky, willst du mal Logs bauen? Sie liegen dort schon. Mann, ey. Nein. Ich bin schon wieder in der Stadt, jetzt lege ich einfach hier irgendwo einen Schlafsack her, ich sag dir's. Nein, er folgt mir an. Ja, es geht uns allen gleich. Geht uns allen gleich. Ich habe ihn abgehängt. Ich will nicht Nein, ich wissen, hab nicht was ich abgehängt. für eine Wellness habe im Fall. Nein, nein, jetzt ist meine Kondition gerade weg. Ich bin Ju, des du bist Todes. so ruhig. Joy? Hey, die Ich bin schon noch da. Ja, bist du noch da? Ich bin nur noch am Säckeln, weil ich noch in der Grasland-Basis gespawnt bin. Oh, okay. Oh, so viel weit? Oh mein Gott. Ja. Ja. Ah, wo ist denn unser Loch da? Hey, bitte, ich könnte schwören, 10 Meter vorne drauf würdest du mit dem Hund noch. Ja, schon wieder die Frames gedroppt. Ich komme, Spanky. Wirklich, da ist kein einziger Zombie in der Stadt. Oh, das ist alles dort. Mhm. Der verreckt! Der Hund Also folgt ich bin mir wieder im immer noch. Loch. Geh weg! Ich bin auch da. Ich tu jetzt nebendran den Schlafsack legen, Mann. Jetzt geht alles gleich. Oh Gott, nein, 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 geh weg! Nebendran im Gebäude. Also wo liegen so viele Rucksäcke? Welches ist jetzt mein? Du musst dich mit der Map orientieren, dann geht's ein, dann findest du ihn schon. Geh weg, geh weg! Ja, weisst du, ich habe zwei Rucksäckchen. Ah, okay. Weil ich nicht alles können, weisst du, dass man das Zeug auseinandergenommen hat. Mein Bin wieder da. Gesteckte. Gut. Okay, meine ist da. Also auf der Map hat das nicht so weit ausgesehen. Voll. Ah, Also jetzt einen Schlafsack gesetzt hier. Mhm. Dort nebendran. Es wäre eigentlich alles ganz friedlich, bis auf den Hund, der mir am Arsch klebt. Ja, ich weiss, dass du da bist. Ah, komm. Ein Häuserzug am anderen und ich komme einfach nicht an. Wow. Du, geht's dir eigentlich noch? Oh, dass ich den Hund sehe. Ja, lass mich doch. Oh, ich blüht. Nein, ich blüht. Ich stehe kurz vor dem Anfang. Ah! Ich verstand nicht, warum ich nicht in die Basis rausgekommen bin. Ah, lass mich doch einfach. Ja, nein, mal, dann hätte ich mich. Da, schau, ich sehe den Anu. Ich hab's gesagt, 10 Meter. Nein. Oh, jetzt musst du noch schauen, dass du irgendwie reinkommst. Wird dann noch schwierig. Jump. Komm, Okay. nein! Scheisse. Ich bin Tatsächlich, oh nein. gestorben, Mann, ich glaub's. Oh nein, Spanky. Aber ich glaube, das ist gerade ein Stichwort für ein Folgenende. Was? Schon wieder? Ja. Ich bin jetzt Ja, gut. erst mal angekommen an der Stadt. Okay, es sind 19 Minuten. Ja, also machen wir noch bis Minute zwei. Also, Ich mache jetzt noch heute die oberste Feststellen. Reihe. Dass ich wieder voll in der Pampa stand, oder? Wo stand ich? Hast du mir schnell ein Frame, Anu? Da fehlt Ein Holz. Nein, ein River-Frame. Klar. Da fehlt nämlich eins. Der Rucksack schon in der Hand, dass ich gar nicht platzieren kann, wenn ich gerade verrecken sollte. Die Frage ist nur, wie du reinkommst. Es wird Wo jetzt so langsam schwierig. Was? Ich bin jetzt schon 4 Ich habe mich hoch. aufgeschlossen. Nein, warte, ich tue dir auf der einen Seite ein bisschen, mache ich dir eine Brücke. Soll ich es jetzt einfach probieren, ohne Keule, nicht nochmal zu euch rennen? Also jetzt gerade ein Brückzweg Richtung Süden. Ja, ich sehe dich. Da ist ein Brückli. Und da Zäckle. Aha. Ja, schon Paranoia. Oh, Hung. Hoi, Hung. Oh, jetzt, was willst du? Ja, da ist zwei Sachen gefallen. Jetzt Also habe ich, sollen wir unbedingt davon Dings machen, hä? Jetzt habe ich nur noch Angst vor Spiders und Spucker. Können wir langsam anfangen Woodspikes setzen, weil bei 4 hoch machen sie uns die ganze Wand kaputt. Ja. Ja, der Hund ist schon durchgekommen! Nein! Es ist einer drinnen, keine Waffe! Wow, shit, wo kommt der her? Komm, ich komme! Komm! Ich mag ihn nicht noch! Ich laufe einfach reisig. Ja, das ist... Soll ich ein bisschen enger laufen, dass es besser trennen können? Ja, ich bin Ah, da ist eine Lücke, da ist ein Loch. Hast du das gesehen? Ja. Ich habe ihn. Oh, ich sehe nicht, glaube ich. Ich sehe nicht. Ich bin ja da. Jetzt habe ich keine Brücke mehr. Ausbauen da. Die kommen durch, ist noch das kaputt. Da. Aber ich glaube, ich kann mich nicht freuen, oder? Warte, ich mache die rote Brücke. Von welcher Seite kommst du? Aus dem Süden. Von südlich. Okay, Süden macht die Brücke. Komm. Oh mein Gott, Da bin ich. Warte, komm, mach. Nein, nein. Mami! Ist gut, komm. Ah, okay. Aber jetzt müssen wir unbedingt aussen Woodspike setzen. Oh! Ah. Wow. Wow, ja. Wir müssen unbedingt Woodspike setzen aussen. Die schlagen alles kaputt. Achtung! Ich nicht schiessen. Ja, nicht schiessen. Das gefällt mir. Das Bänkchen schnell verschallen. Hey, ich hoffe, die schaut jetzt ein bisschen runter. Achtung! Mami, geh weg! Wow, hier ist das Zotti kaputt geschlagen. Krass. Ja. Nein! Habe ich einen Hammer dabei? Ja, aber keine Woodlocks. Mal, ich kann machen. Scheisse, wir haben keine spitze Steine, oder? Nein. Ja, destroy jetzt down. Bringt das etwas? Ah, mit dem kannst du aber nichts, glaube ich. Da kannst du keinen Stein machen. Ja, was braucht der Concrete Mix? Ja, kannst du ja einfüllen. Ja, aber eben, ich könnte ja die Hälfte abgeben, so. Nimmst du die Hälfte an? Ja, du bist. Da hinter dir. Also. Zack, da. Concrete Mix. Ah, ich glaube, ich habe eine Möglichkeit, wieder ein bisschen zu schiessen. Oh. Nein, ich kann meine Bretter da nicht. Leute, du schnell Hilfe da. Ah. Ja. Nein! Kann ich nicht durchschiessen? Durch. Ja, aber weißt du, so kannst du wenigstens so schnell kaputt hauen, bevor du durchkommst. Ich bin nur noch am Reparieren, konstant. Okay. Und solange das Concrete Mix nicht ausgehärtet ist, ja. Ah, immer noch das Problem. Ich glaube, wir könnten unter Umständen noch Bretter rausgehen. Bretter braucht, ich habe noch Haufen Holz, das kann ich umwandeln. Ich will noch nicht zu fest schreien. Ja, das ist eigentlich ein ruhiger Moment, ja, Folgenpause. Oh ja, wir sind immer noch am Aufnehmen. Ja, was meinst du? Machen wir jetzt mal kurz ein Folgen? Ja, jetzt machen wir definitiv das Folgenpäuschen. Ja, also liebe Leute, vielen Dank fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal, würde ich sagen. Ja, merci vielmals. Tschüss zusammen. Danke, tschüss zusammen.